Hallo und herzlich willkommen wieder bei mir auf meinem Kanal. Heute habe ich euch mitgebracht die Corsair Gaming Rapid Fire K70 RGB. Das ist eine mechanische Tastatur. Neu ist hierbei, das sind die Ultra MX Beat Switches. 1,2 mm und dann lösen sie schon aus. Ja, mechanische Tastatur. Das Ganze gucken wir uns jetzt mal an hier. Wir haben natürlich hier Cherry Switches natürlich, Multicolor MX Beat. Das sind die neuen hier. Die sind grau. Ja, was haben wir noch? Ja, hier dynamische, mehrfarbige Hintergrundbeleuchtung der einzelnen Tasten, vor allen Dingen CUE-Link, da kann man dann mehrere Dinge und natürlich hier die in Deutschland hergestellten Cherry-Tasten. Extrem haltbare, abnehmbare Soft-Touch-Handballenauflage. Ich hoffe, die ist gut, dass nicht so ein komisches, rutschiges Gummi ist. Ja, hier haben wir nochmal die Rückseite. Robuste, stabile, gebürstete Aluminiumplattform. Also das ist echt robust, das Ding, kein Plastikmüll. Ja, programmierbare Tasten. Können wir natürlich, hier haben wir nochmal einen USB-Adapter, können nochmal USB und BIOS-Modus und Signalrate ändern. Können wir alles umstellen hinten. Ein Rad zum Drehen für laut und leise. So, hier haben wir auch noch ein paar Eckpunkte stehen, wo ich nachher nochmal genau drauf komme und euch das alles genau zeige hier. Da, die in Deutschland gefertigten Cherry MX Gaming Schalter. 50 Millionen Tastenbestätigung. Das ist schon eine ganze Ecke, würde ich sagen. Da entwickelt und hergestellt in Deutschland. So sehen sie aus von Lichten. Und wie gesagt, bei 1,2 mm schlagen die halt an. 25 Gramm. Abnehmbare Softdings haben wir auch dabei. So, hier ist es nochmal abgebildet. Das sind die Rapid Fire MX Speed, wie schnell die auslösen und die anderen Switches. Geschwindigkeit zählt. Ja, da habe ich nochmal einen Text für euch stehen. Könnt ihr euch mal durchlesen, das Ganze. Damit ihr dann auch mal wisst, um was es hier für eine Schalter geht. Und wie schnell die auslösen natürlich. Und ich sag mal, 1,2 mm ist schon nicht schlecht. So, dann wollen wir das Ganze mal hier aus dem Karton rausholen, das ganze Teil. Ja. So, das Kabel natürlich auch ist hier hinten drin reingesteckt. So, packen wir erstmal beiseite. Schauen wir uns natürlich gleich an. Schauen wir, was noch dabei ist. Wir haben hier noch Tasten dabei, die wir wechseln können. Sehr geil. WASD und die sind auch schön geriffelt und ich denke mal, die fassen sich richtig gut an. Da haben wir hier auf der anderen Seite noch die für andere Games ein paar Tasten zum Auswechseln halt, ne? Und ja, sehr geil, sehr geil. Hat nicht jede Tastatur. Und hier haben wir natürlich die Bedienungsanleitung und ja, Warnhinweise und Garantie und Gedöns, ne? Halt, was überall dabei ist. So, und hier haben wir natürlich die Gebrauchsanweisung. Natürlich ist auch hier Deutsch drin. Hier ist immer aufgelistet alles. Den Volumenroller, da haben wir so einen Volumenroller. Da steht auch nochmal beschrieben. Hier hinten haben wir, ja, was ist das? Japanisch. Ah, hier haben wir oben nochmal diesen 1248 BIOS-Schalter. Das hole ich mal für euch hier mal fix raus. Da steht es. BIOS Mode Switch Polling-Rate. Da kann man die Polling-Rate ändern. Schalter für BIOS Mode, Ausschalte, Signalrate, genau. Kann man da alles schön einstellen, das Ganze. So. Was haben wir da unter noch? Ah, hier unter haben wir auch noch die. Das packen wir weiße Seite hier. So. Ja. Hier ist die Handballenablage oder Auflage. Und, oh ja, sehr geil. Hätte ich jetzt nicht gedacht. Das fässt sich nicht an wie Gummi, das fässt sich an wie, ja, so ein weicher Stoff, würde ich fast sagen. Er ist auch nicht hart. Man merkt zwar, dass es Gummi ist, aber so ein Samtgummi, also das habe ich auch noch nicht gefühlt, sowas. Sehr geil. Hier kann man das Ganze dann einklipsen in die Tastatur. Und hier haben wir die zwei USB. Einmal für die Tastatur an sich selbst. Und hier für USB, weil wir haben eine USB und dann kann man natürlich
oben an der Tastatur dann rangehen. Sehr schön. Ja. Schick, in grau gehalten, grau-schwarz. Und ja, ich baue das mal hier nochmal jetzt zusammen, das Ganze. Erstmal zeige ich euch noch, hier oben haben wir die gebürstete Oberfläche, wie man sehen kann. Und hier habe ich mal mit Handballen dran. Und wenn man das auflegt, sonst hat man ja immer die Hände so. Und das tut ja schnell weh. Und jetzt ist es schön samtig und weich und ist schon was Feines. Bei Razer gab es das ja leider nicht. Die haben diese Handballenauflage nicht gehabt. Deshalb habe ich mich auch für der entschieden hier. Ja, hier oben ist das Corsair-Logo. Hier können wir die Helligkeit einstellen. 3 Stufen haben wir. Dann hier die Windows-Sperrtaste. Hier die 3 Lämpchen für Großschreiben, Nummernblock. Hier haben wir die Mute-Taste, da können wir den Sound muten. Und hier haben wir laut und leise. Können wir hier hoch, laut und runter ist leise. Einfach dran drehen. Richtig schön gemacht. Und darunter haben wir dann das Multimedia-Bedienfeld, ne? Stopp, zurück, vor, Pause. Und dann geht es da unter ganz normal weiter mit dem Nummernblock. Ja, hier haben wir die Rückseite. Und da zeige ich euch mal hier oben diese Aufsteller, wo ihr die Tastatur mit hinstellen könnt. Und hier haben wir auch Gumminoppen dran, ne? An den Füßen, was richtig geil ist. Das finde ich richtig gut, also da rutscht nichts weg. Und wir haben sogar unten welche, was ich auch noch nicht gesehen habe. Also hatte ich bis jetzt bei noch keiner Tastatur, dass ich da unten auch noch so eine Dinger hochklappen konnte. Auch richtig, richtig geil. Das ist natürlich bei der anderen Seite auch. Ich habe nur oben, dass sie hinten runterkommt. Und da habe ich ja eh die Ablage. Ja, und dann haben wir auch hier, da sind die Dings eingeklippt. Und hier haben wir auch nochmal ohne, wenn ihr das ohne Füße aufstellen wollt, rutscht das Ganze natürlich auch nicht weg. Ja, hier könnt ihr mal die Lautstärke von den Tasten hören. Ja, hier ist die Software. Hier haben wir schon mal ein Bedienfeld, was wir anklicken können. Aktionen. Was könnt ihr hier machen? Hier könnt ihr Profile erstellen. Denke ich mal, wenn wir jetzt hier raufgehen. Genau, können wir uns jetzt hier, was sie machen soll, aufzeigen. Also Makros halt, ne? Wie man das auch von der Maus kennt. Ich brauche das jetzt hier nicht. Das speichert er jetzt, glaube ich, eh nicht, oder? Jetzt hier weitergehen. Nee, speichert er nicht. Abbrechen. Genau. Dann haben wir hier die Beleuchtungseffekte. Können wir hier natürlich auch hinzufügen, so wie wir das möchten. Und hier können wir einstellen, wie das Ganze dann leuchten soll. Hier oben geht das los mit den Spiralregenbogen. Das ist das Aktuelle, was wir jetzt hier sehen. Dann haben wir einmal das. Dann haben wir Visier. Das sieht dann so aus. Da können wir hier unten auch einstellen, hier ist ja Zufallsfarben. Hier können wir noch einstellen, wechselnd, welche Farbe, wenn er hier den auf Knight Rider macht. Und natürlich hier auch die Geschwindigkeit. Schade, dass er dann halt nicht diesen Effekt hat, wäre natürlich geil. Hier Regen, sieht auch sehr geil aus, muss ich sagen. Gefällt mir auch. Auch kann man den Farbwechsel angeben. Und natürlich auch die Geschwindigkeit.
Also ganz schnell sieht nicht so prickelnd aus. Ich würde es schon so auf Mittel lassen, das sieht schon nice aus. Ja, dann haben wir den ganz normalen Standard-Farbwechsel, wo er dann mal alle Farben durchgeht. Können wir natürlich auch wieder einstellen, Geschwindigkeit und unsere Lieblingsfarben. Dann haben wir den Farbpuls. Da wird er dann halt so atmen, ne, mit den Farben. Auch schön, können wir auch wieder einstellen. Dann haben wir hier die Farbwelle. Schaut auch gut aus. Gefällt mir auch sehr gut. Dann haben wir hier die Eingabebeleuchtung. Die zeige ich euch mal jetzt. Leuchten dann die Farben so in verschiedenen Farben auf und dämpfen dann so auch wieder das Licht runter. Dann haben wir die Eingabebeleuchtung mit Kräuseleffekt. Das bedeutet, ihr drückt irgendwo eine Taste und puff, kommt da so eine Explosion. Kann man auch Farben einstellen, Geschwindigkeit einstellen. Da haben wir hier eine Wiedergabe-Visualisierung. Das denke ich mal, ja, da kann man selber irgendwas einstellen, einrichten, wie es wo leuchten soll. Und richtig geil, Mikrofon haben wir auch. Habe ich auch noch nicht getestet, wie das Ganze laufen soll. Da muss ich mich noch mit befassen. Ja, die Farben, die werden durchgehend leuchten, denke ich mal. Leuchten tut jetzt hier nichts. Na gut, das muss ja auch erstmal gespeichert werden. Und da haben wir noch Beleuchtungsverknüpfungen. So, weiter geht's hier bei Option. Achso, wir müssen das erstmal so. Und nichts speichern. Option. Was haben wir hier bei Option? Hier können wir einstellen. Alt und Tab deaktivieren. Alt plus F4 deaktivieren. Umschalt plus Tab deaktivieren. Dann haben wir die Windows-Taste deaktivieren. Soll deaktiviert sein. Ist aber aktiviert. Wie ich ihn jetzt rausnehme. Wir speichern das mal Ganze. Geht so trotzdem, weil man kann sie ja hier oben speichern. Über die Tastatur separat abstellen. Also von daher ist das gar kein Problem. Ja, was können wir noch machen? Müssen was hier einstellen. Hier oben haben wir noch erweitert. Achso, da müssen wir hier den Schalter drücken. Ach nee, da passiert nichts weiter. Okay, na gut. Gehen wir mal hier auf globale Einstellungen. Dann haben wir nochmal die Helligkeit, deutsches Layout. Wir haben noch die anderen Sachen, die sind zwar gar nicht angeschlossen, aber er zeigt sie mir an. Okay. Naja, hier haben wir nochmal die Sprache Deutsch beim System Start starten. STK aktivieren. Dass alle Geräte zusammen halt synchron leuchten. Nur die verbunden, ja genau, hier. Noch reinmachen, zack. Schon sind die anderen Geräte raus. Das speichern wir auch gleich mal weg. Und so haben wir dann hier auch nur die Geräte drin, die auch jetzt angeschlossen sind. Hier können wir dann halt immer nach Updates gucken und installieren. Hier habe ich nochmal die Abfragerate. 1000 Hertz, 1 Millisekunde. Und hier können wir nochmal die Helligkeit runterschrauben und hochdrücken.
Je nachdem, wie man das möchte. Und ja, das war's soweit gewesen. Das ist die Software gewesen zu der Corsair. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wir sehen uns jetzt gleich nochmal auf dem anderen Bildschirm. Ja, hier könnt ihr natürlich sehen, die anderen Tasten, die ich noch mit reingemacht habe hier. WASD. Und man kann auch sehen, die sind auch ganz anders geformt. Man sieht hier auch, dass rechts und links, also bei A und bei D, dass die hochgehen und bei W auch. Und bei S gehen sie natürlich auch hinten hoch. Dass man schön drinnen liegt mit den Fingern und das ist echt geil. Ja, und das war das Unboxing zu der Corsair Gaming Rapid Fire K70 RGB. Und wir sehen uns bei meinem nächsten Unboxing. Ich hoffe, wir sehen uns da. Bis dahin, euer Steelbook. Bis dann. Ciao.